Geschichten uit onze Geschichten nochmal nähern. Ditmal noch mehr von einem an Company Draschen an onze Kinder in Jugendjahren in Chihuahua, Mexiko. In Blumenurt, wo ich ab was, da war damals noch mal bloß eine Draschmaschine. Und wenn das Draschen in unserem Dorf anfing, dann konnte ich ein Bauer erst all seine Getreidegaben, meistens Hovergaben, nach Hause führen und Draschen loten. Und dann der andere Bauer. Jeder Bauer wusste von Fuß an, dort, wenn die eine Kompanie in ihrem Dorf ungefähr die Hälfte von ihrem Hover oder Getreide gedrascht haben würde, dann würde die andere Kompanie auch erst die Hälfte von ihrem Getreide draschen. Und dann konnte die Kompanie, wo dort erste angefangen und all die Hälfte ausgedrascht hat, einen ewigen Hover oder ewiges Getreide draschen. Einmal hatten Wort von den Bauern nicht bloß Hover, aber auch Jost oder auch Han war da mal ein bisschen weit zu draschen. Und wenn eine große Hoverabend gewassen wäre, dann die dort meist bei Weihnachten bei Beidkompanien in Blumenurt mit dem Draschen fertig geworden wären. Ich erinnere mich daran, dass wir wenigstens einmal auch noch im Bett Hirsch gedrascht hatten. Und uns Kinder ging das sehr gut, man den Hirschklampen man können. Die Hirschkinder waren sehr klein und sehr glatt, auf Hochdeutsch ist das Hirsee. Die Kindertjes waren so glatt, dass, wenn die Hirschklampen hoch genug abgeschert worden wären, dann konnte man da einfach deep genug hineinglitschen, um die Beine untergehen und stecken, so dass man dort auch an einem Floßklampen kann. Da wären soll wieder manch gar nicht spielen, auch wenn uns Klampje Hirsch gar nicht groß genug wird, um die Beine untergehen. Uns Klampje Hirsch lag auf dem Bein von dem kleinen Wohnhaus und auf der Viertelstädt stand, wo unsere Eltern von unserer Tante Aganita gekauft hatten, wo mal aus Wirtfrüh von Kanada nach Mexiko gekommen wir und Fußbesitz uns gewohnt hat. Sich Lothar aber mit Onkel Jakob Reimer in Nienborg befreit hat und dahin getrokken wir. Der Draschdag fang in unserem Dorf morgens meistens dann an, wenn das zu dauern anfang. In der Diet zu abends war das so bei 1 oder 2 Stunden düster geworden wir. Dort die Stärke und Getreideführer auch zu abends sollen besser sein können, hat Onkel Jakob Dick einen kleinen Generator auf seine Draschmaschine festgemerkt, wo mit einer Seite über ein von den Draschmaschinenpulleys dreif und genug elektrischen Strom produziert, um wenigstens eine Blitzlampe oder eine Lichtbulb zu fördern. Diese Bulb hat ich glaube, nach boven den sogenannten Buschler so angehangen, dass die ganze Maschine so ein bisschen bedacht. Mir ist das so, als wenn man diesen Generator ein Dynamo nennt. Wenn das an einem Drachtag Mittag wird, dann brachten meistens entweder die Vaters oder die 8 bis 12-jährige Kinder das Eten für ihre Drascher durchhauen, wo an dem Tag gedrascht wird. Und während die Arbeiter eten, fordert jeder Gaben in Getreideführer seine Papier hängen an seinem Wagen. Alle Gabenwagons hatten hinter dem Gabengestell einen Fördertrag angebüht. Und wenn das fastpartiert wird, dann wird das weiter so getan. Man braucht Eten daheim von Tüß und lürt, was die da wären zum Eten. Einmal als ich als 6-jähriger Jung dort Eten von meinem Bruder nur die Stadt heimgebracht hat, wo an dem Tag gedrascht wird, und da ein Stückchen lüren muss, was er mit seinem Federbad da gekommen wäre, dann hat Onkel Heinrich Freis, mein Töchtchen für Schwiegervater, dort Eten für seinem Knecht auch dahin gebracht. Und während er da auch lürt, fragte mir allerhand Frauen, wenn mir als kleiner Jung so ein bisschen verdreht verkämen. Ich weiß auch nicht mehr, was diese Frauen alle wären, aber eine davon weiß ich noch so klar. Er fragt mich, ob ich all bad 6 talen kann. Und sie dann heran, ich kann mal bad 5 talen, nicht bad 6.
Ich weet noch, wo angeschickt mir dort wegheim, dort ein großer Mensch wird sagen, dort er bad 5 talen kann, aber nicht bad 6. An dem Drascher Sinne, oder vielleicht die Company ihre Regel wie so, dort waren 2 Gorven Vierer, wir uns ladig worden, wann die Sonne noch mal rot untergegangen wäre, dort aber noch ganz Tag wäre, dann mussten sie ihre Lader bei uns, oder Herbachsen, noch weiter vollstärken fahren, so dass sie mit ihren Feiders, wenn das am nächsten Morgen zu dörren anfangen wird, damit bei der Draschmaschine reinsenden würden. Aber wenn das all anfängt, diester zu werden, wenn wir uns ladig geworden wären, dann mussten sie am nächsten Morgen all so tätig nur dem Hoverhaken vielleicht anfahren, dass sie, wenn das anfängt zu dörren, ihre Lader bei uns anfangen, voll zu stärken. Wenn die Gorben mal von den sogenannten Darbskills geholt worden brauchten, zum Draschen, dann wurden mal 8 Gorben bei uns gebraucht zum Gorben vieren. Aber an so einer Tag, wenn die Gorben von den sogenannten Farmländern oder sogar von noch wieder aufgeholt worden mussten, dann braucht man 10 oder 12 Gorben bei uns, da noch, wo wir die Gorben vom Darb aufwehren. Abraham Peters und Gerard J. Rempels von Blumenort kauften 1940 den damals sogenannten Schreider Rancho, wo er auch Quinta Lupita heißt. Das Rancho liegt ungefähr ab dem Meer zwischen Blumenort und Cuauhtémoc. In der Schrotzweg, wo er damals noch von Blumenort nach Cuauhtémoc hinging, der ging gerade bei diesem Rancho vorbei. Und dann in den Meer 1940er Jahren, als Blumenortje Büros al veel Land buiten dem mennonitischen Plan dichter bei Cuauhtémoc, entweder Egenden oder Pachten, dann draschten viele Büros ihren Hover ab dem Quinta Lupita Rancho. Und als diese Büros ihr Hover durchgedrascht wird, dann vierten 6 Getreide für den Hover aller von der Draschmaschine direkt nach Cuauhtémoc an, würden durch jeder fuhr und leiten den Hover in Castro oder Wisborn ihre Specker entscheiden. Und ich war damals auch einer von den 6 Getreideführer. Ein paar von diesen Getreideführer hatten dann all einen sogenannten Kornwagen dazu, aber ich stuckert diese ungefähr 5 Kilometer noch mit einem großen hältenden Wagen einen Träg von Quinta Lupita nach Cuauhtémoc. Wenn wir nicht im Darb draschten, dann muss jeder Arbeiter sein Eten von Tüß mitbringen, also auch nur den Quinta Lupita Rancho. In den Lot 1940er Jahren hatten einige Blumenorter auch all noch dichter bei Cuauhtémoc Land gepacht und Hover geackert. Und als unsere Company ein Jahr, all im Dezember, als es all jeder Nacht so kalt wird, diese Büros ihren Hover da so weit auf von Tüß draschten, dann hatten unsere Vaters nicht zu jeder Nacht so weit nach Hus kommen zu brocken, in der grote Kalt, und auch nicht so viel Zeit zu verlieren mit Hahn Trägfahren, hempels ihren Stahl in Cuauhtémoc gerannt, die Gorben und Getreide für ihre Pier da zur Nacht unterbringen. Und sie hatten auch hempels ihre große Schlupfstoff am Stall und wohnen sehr einfache Badstädts, ohne Badenstunden, für so eine Leute, die von weit auf nach der Stadt kommen mussten und manchmal da über Nacht bleiben, für die Drascharbeiter zum Schloppen gepacht. Das wäre gar nicht sehr gut für uns junge Jungs. Wir wären an andere Ovens zu Meid, zum nach rumdrieben gehen. Aber wenn wir an der Stadt danach bleiben, dann wären wir nicht zu Meid, zum da noch schwind in Bett beim Markthus rumdrieben, wo kleine Sturches Lot im Abend abwehren. Im Jahr 1947 gab dort im Bustiustal eine sehr große Hoverabend. Und dann fangen wir Gorben und Getreideführer mit einmal an, zu den Vaters zu sagen, wer 1000 oder mehr Buschel Hover drascht, der soll all die Drascher wenigstens eine Buddel Bayer geben. Und dann mit einmal deit erst ein Vater dort, und dann noch einer, solange bad wir von jeder Bür wenigstens eine große Buddel Cruz Blanca Bayer gekriegt haben.
von einige Bürgers, wo von 3 bis 5.000 Buschel Hova kriegen wir sogar 2-mal eine Bottle Bayer. Einige Bürgers geben die Arbeiter die Uitwahl, dort sie entweder einen großen Cruz Blanca haben und uittrinken können oder 2 Bottle Soda Corriente, Billion Cider. Und da wir einer von den Gabenvierer oder stärker, so ist sie bei uns in unserer Zeit genannt worden, dort wir all in befrieder Mann, vielleicht so bei 25 Jahre alt, vielleicht noch alle. Das Mann wäre ein guter Arbeiter, ein sehr gescheiter, aber so ein Bett ein enkel denkender Mensch. Und das Mann will sich lieber 2 Sodas Corrientes uittrinken als einen Cruz Blanca. Dann hat wir all jeden Abend, als wir diese Drinks kriegen, und er sagt, er will nicht dünn sein, wenn er vielleicht all bediester mit seinem Feider kommen wird. Aber dat wir an diesem noch fassbar sehr schön warm, und er trank seine 2 Ciders, einen hänge den anderen uit. Und dann redet wir am Ende, dat wenn er 2 Sodas Corrientes hänge und andere uittrank, dann wird ihm dort davon auch all drehen. Und dann, eine halbe Stunde later, als er noch gerade Fersen untergang, fuhrt hinter dem Hof fuhr nur ein Feider gaben, abzustärken, dann dachte er wirklich am Dreh dort. Er fuhrt um Hinterhag vom Hof herauf und jocht einmal nach dem anderen Mal, so dreht er dort. Aber dann later dachte ich darüber nach, wie dort das Mann, wenn er ein bisschen schasselig wäre, oder wie vielleicht noch schasseliger als er, dort wir am Sonntag anreden würden. Ein neues Wort von einem Strohbad. Was ist ein Strohbad? Ein Strohbad ist eine Strohmatratze oder ein von dicket, starket Zeug gemerkter Sack voll Stroh, wo ein Strohbad genannt wird. Wie die wir in Mexiko in den 1930er und 40er Jahren abwassen und nu all so lange in Kanada gewohnt haben, wir haben vielleicht all meist davon verjeten, dort wir unsere erste 20, 30 oder noch mehr Jahren auf Strohbads geschloppen haben. Unsere Kinder und viele von jüngeren Kindern haben in Mexiko auch noch auf Strohbads geschloppen. Aber unsere und jüngere Großkinder weiten sicherlich gar nicht, was ein Strohbad ist. Denn hier in Kanada schlupfen wir und auch unsere Kinder und Großkinder alle sehr lang nicht mehr auf Strohbads, aber auf sehr feine, makelige Matratzen. Aber in Mexiko, als wir da in den 1930er und 40er Jahren abwassen, dann schleipen nicht mal die meisten von uns Kinder auf Strohbads, aber auch die meisten von uns Eltern. Auch in den 1950er Jahren schleipen die meisten junge Eltern und ihre Kinder in Mexiko noch auf Strohbads. Ich erinnere mich daran, dass so schwind als in jene Jahren bei uns auf dem Hof im Hofs hovergedrascht worden wir, dann wurden unsere Strohbads jeder Mal alle ladig geschert, uitgewaschen und voll frisches oder niet hoverstroh geprammelt. Das Strohbad oder die Strohsack wird von starket, dicke Zeug gemerkt, so lang und so breit als die Schlafbank oder das Bad wäre, wo dort gemerkt worden wäre. Und die wir ungefähr so dick als unsere dickste Matratzen von der sind. In diese Strohbads werden wenigstens einmal im Jahr im Hofs, wenn wir alle frisches Hoverstroh hatten, gut fast voll Hoverstroh geprammelt und dort wir dann war die Matratz für ein ganzes Jahr. Diese Matratz oder das große Strohsack hat an einer Seite in der Mitte eine karte Öffnung. Und wenn das daran fehlt, dann wird er angelangt mit der Hand und das Stroh im Bett abgelockert und geweilt. Und dann wird das wieder nie. In einem Bad merkt das keinen Unterschied, wo dick das nie vollgeprammelte Strohbad am Anfang war. Aber die Schlafbänken können mit den nie vollgeprammelten Strohbads für die erste Tag oder für die erste Nachten nicht zugedacht worden, weil diese Matratzen am Anfang zu dick wären. Die Mitte in ihre große Merkes gefällt das nicht, dass diese Strohbads oder Strohmatratzen dort immer weiter so stoffig wirken unter den Baden. Und wir wussten dort damals noch alle nicht,
dass diese Stoffgestromedratzen nicht sehr gut wären für diejenigen von uns, die eine Allergieprobleme haben. Meine Frühen und ich schleipen auch immer noch auf eine Stromedrats oder auf einem Strohbad, so wie wir das nannten. Bei Weihnachten 1955, aus unserem Nober, seine Früh und meine Früh ihre Weihnachtsgeschenke schmacke nie Matratzen wären. Oder wären dort vielleicht gerade so sehr meine eigene und dem Nober seine eigene Weihnachtsgeschenke. Unsere Kinder aber haben auf ihre Strohbads geschlopen, was wie 1965 nach Manitoba getroffen wären. Dort Draschen verregnen. Wenn die Kompanien mit dem Draschen fertig wären, dann kämen die vor der schwader Taub, dort Draschen verregnen. Jeder Bauer wisst, wieviel Buschel sein Hover gegeben hat, und jeder Vater wisst, wieviel der er selbst oder sein Jung oder Knecht als Korvenführer, Getreideführer, Utschäder oder Abriemer gearbeitet hat. Und dann wurden die Buschels Taub geteilt, die sie alle Taub gekriegt hatten. Und dann teilten sie Taub, wieviel Pesos die ganze Arbeit gekostet haben wird, wenn die Dorner betont worden muss, nur dem Preis für jeder Arbeitstag, so als sie den beim Draschen bereden gesagt haben. Und dann rechneten sie aus, wieviel jeder Buschel an Arbeitslohn gekostet hat, und verrechneten dann noch, wieviel jeder Bauer seine Arbeit gekostet hat und wieviel seine Arbeiter ihre Arbeit wert wäre und so weiter. Wem seine Drascharbeit mehr verdient hat, als sein Port hohe Draschen gekostet hat, der muss so viel Not holen, was er sein volles Port bezahlt hat. Und wer mehr Arbeitslohn verdient hat, als sein Port Draschen an Arbeitslohn gekostet hat, der kriegt nur den gestalteten Preis, dat je Port von seiner Arbeit bezahlt. Ich erinnere mich daran, dass wir, ich glaube nicht die Mädchen, aber die Jungs in unserer Schule so ein Draschen verrechnen auch lernen mussten. Uns Schullehrer hat Rechentafeln, wo wir einfach den Namen hatten, Draschrechnung oder auf Hochdeutsch Draschrechnung. Danach mussten wir Draschen verrechnen lernen. Hier müssen wir für das Mal wieder aufbrechen. Nächstes Mal noch mehr von unserem Abend anbringen, als wir in Mexiko abwassen. Und dann von unserem zu Weihnachten reden merken und Weihnachten feiern und so weiter. Was nächstes Mal.